Hallo Leute, willkommen zu einer neuen Folge von Spiderman Web of Shadows. Hier haben wir aufgehört bei der letzten Folge, wie ihr es alle gesehen habt. Ja, und ich begrüße hier meinen Bruder, der neben mir sitzt, Steve LetsPlay. Hallo! Ja, und es geht direkt weiter. Los geht's. Aha. Er spielt ja 2. Das macht mir nichts. Ja, nein, das ist schon richtig. Ich drücke Weil wir die erste Mission gemacht haben, deshalb, jetzt kannst du. RT, Mann. Was ist der T? Was bist du? Ja. Du musst ein bisschen überlegen jetzt. Hä? Junge. Du musst auf die Dinge drauf. Klicke. Du musst da auf den Dinge drauf, ja. Ja. Aua. Jetzt hör mich voll auf. Was ist das? Junge. Ängstlich. Oh, läuft. Wiederholen. Sei den Gegnern mit dem Feuerfall. Okay. Folge den Kranken. Ach so, du sollst die Folgen zum Krankenhaus Netz schwingen. Du musst schwingen. Hä? Soll ich mal versuchen? Ich schaff das jetzt. Ja, jetzt. Folgen Krankenhaus zum Krankenwagen. Netzschwinge. Soll ich es versuchen, Mann? Luca, lass mich doch versuchen. Das geht nicht. Ja. Aha. Jetzt lang. Oh. Aha. Endlich. Also. Mann, das ist aber drauf. Ich hab gewonnen. Oh, nein, das ist schlimm. I have a Spiderman. Boah. Nein, bitte, das ist jetzt gescheitert. Oh, eine Gangster-Schlacht. Sind alle heil? Bringt sie rein. Du, haltet diese Rippen auf. Ja, okay. Okay, Mann. Dann beginnen wir. Spiderman, der Und bevor man noch freundliche Spinner aus der Nachbarschaft sagen kann, bin ich mitten in einem Gangkrieg. Tolle Zeiten. MJ bekommt den Arm eingegipst und ich fühle mich elend, weil ich nicht bei ihr war. Aber wenn sie wüsste, dass ich ignoriert hätte, was auf der Straße los war, hätte sie mich rückwärts rausgeworfen. feuert die auf mich. Feuern die auf mich? Ja, warum wohl? Weil das Gangster sind, Mann. Bist du doof? Eine kleine runde Kreide. Mal gucken, wie schön geht das. Okay, das ist schon mal geschafft. Fuck. Ich wusste, das war zu schnell vorbei. Du musst dafür bezahlen, dass du was versaut hast, Spider. Es ist Cage! Macht ihn platt! Boah! Tanz auf Eisen!
Maschine, Alter. Richtige Todesmaschine. Also das war unhöflich. Oh. Alter, was ist das denn, Alter? What the fuck? Wisch! Cage ist auch ein Gegner. Nein, Cage ist Der ist ein kein... Gegner. Nein, ist er nicht. Wo ist der? Gegner? Nein, doch nicht. Super auf die Karte, Mann. Super, weiter. Die Polizei hält ausnahmsweise mal uns. I see you. Nein! Er macht Platz. Ja, er macht den Platz. Was hier hin? Was führt dich nach Uptown, Spidey? Ich wollte eine Freundin in der Notaufnahme besuchen, als diese ganzen feinen Kerle auftauchten. Gute Arbeit, wie du die Schießerei beendet hast. Ach, das war doch gar nichts. Ich bin schon den ganzen Tag hinter den Typen her. Wenn du noch welche siehst, mach sie fertig. Ich tue, was ich kann. Gut, wir treffen uns später im Park. Also ein paar. Voll drüber. Mach mal ab. Oh, hier, also hier kann man auch Upgrades. Ja. Okay. Bodenangriffe. Spezialangriffe. Upgrade kaufen. Ja. Anscheinend. Ah, können wir noch mal upgraden. Kostet 2000 samt Erfahrung. Ach so. Okay, wir haben also nicht genug. Okay, gehen wir jetzt raus. Okay. Okay, verhindere 5 Verbrechen. Ja, wo sind die Verbrechen denn? Wo sind die denn? So ist es bestimmt. Ah, da. Everybody wins. Gut, die klatschen für mich. Die klatschen nicht alle für mich. Wenn du dumm bist. Nie, ne? Ah, hier unten ist einer. Was ist denn? Boah. Das ist ein Gegner. Da hinten ist einer. Da. I see you. So. Spiderman. Nimm mal den Schwarz-Spiderman. Da oben in der Luft. Das finde ich eigentlich gerade einfach, weil hier gibt es ja keine mit den Waffen. Wow, wow, wow. Leck des Todes. Junge, was ist das? Aha, Schiefmädchen. Wieso waren wir sie denn? Oh. Maggie. Oh, das ist eine Maschine. Wow. Wow. Irgendwie voller Leck hier auf mein Handy. Beweg dich mal nicht zu viel, sonst leckt es Ach, hier der ist auf. auf dem Dach. Ja. Oh, 4 von 5. Das ist der letzte. Spiderman. Da. Genau drauf. Ist der schon gut?
zurück. Wieso macht er keinen Sprung mehr? Ich bin Monster. Mann, ja, weil du schwarzer Spider-Man bist, Mann. Was für Rassisten. Hat die Schnauze, Mann, Alter. Das sollte doch nicht rassistisch sein. Gute Arbeit, Spidey. Dank dir überlegen die Gangs es sich zweimal, eine Schießerei anzufangen. Aber wir müssen den Druck aufrechterhalten. Erzähl mir mehr über diese Gangs. Sie gefährden die Allgemeinheit in vielerlei Hinsicht. Deine einzigartigen Fähigkeiten eignen sich perfekt, um sie aufzuhalten. Geht so aus. Des Überfalls. Ja, Leute, das machen wir in der nächsten Folge. Ich würde sagen, nichts zu sagen. Ciao, ciao, Leute.